Wir beginnen mit einem Rockstep. Rechts, rechter Fuß vor, belasten, linken Fuß belasten. Dann einen Shuffle vorwärts mit rechts. Rechter Fuß Schritt vor, links nachziehen, rechter Fuß Schritt vor. Dann machen wir zwei Kick am Platz mit dem linken Fuß nach vorne. 1, 2. Daraus ein Coaster Step links nach hinten, back. Linker Fußschritt zurück, rechter Fuß neben linken Fuß, dann linker Fuß wieder einen Schritt vor. Dann mit dem rechten Fuß einen Schritt nach vorne, beide Füße zählen, belasten, eine halbe Drehung nach links. Dann mit dem rechten Fuß einen Seittipp, also nach rechts antippen, neben den linken Fuß absetzen, der linke Fuß nach links antippen, linker Fuß neben rechten Fuß absetzen. Dann kommt ein sogenannter Movement Arms, der rechte Arm angewinkelt nach oben ziehen, eine Faustballen und den rechten Fuß angewinkelt hochziehen. Ich mache es noch einmal, fließend. Dann eine Vierteldrehung nach links, rechter Fuß, einen Schritt nach vorne, Zehen belasten, Vierteldrehung nach links. Dann kommt ein Triple on Place mit einer Vierteldrehung. Rechter Fuß Schritt nach rechts, linker Fuß neben rechten Fuß und der rechte Fuß vollendet die Vierteldrehung nach links. Dasselbe machen wir jetzt noch einmal mit dem linken Fuß wieder eine Vierteldrehung nach links, ein Triple on Place. Linker Fuß Schritt nach links, rechter Fuß neben linken Fuß und der linke Fuß vollendet die Drehung nach links, eine Vierteldrehung. Dann ein Back Rock mit rechts, rechter Fußschritt zurück, belasten, linker Fuß belasten. Dann kommt ein Skate viermal mit dem rechten Fuß beginnend, rechter Fuß nach vorne und dabei den linken Fuß die Ferse leicht diagonal nach rechts drehen. Dann den rechten Fuß belasten, eine Vierteldrehung nach links in diesem Fall. Linker Fuß geht nach vorne, rechter Fuß, Ferse leicht nach rechts drehen, also diagonal. Dasselbe noch einmal, rechter Fuß nach vorne, Ferse dreht sich den linken Fuß nach links, rechter Fuß nach vorne. Dann das Ganze noch einmal, rechter, linker Fuß einen Schritt vor. Wieder so eine leichte Drehung diagonal, der rechte Fuß, die Ferse, dreht sich dabei leicht nach rechts. Aus dieser Position heraus machen wir dasselbe wie vorher, ein Triple on Place mit einer Vierteldrehung links. Der rechte Fuß nach rechts absetzen, der linke Fuß neben den rechten Fuß und der rechte Fuß vollendet die Vierteldrehung nach links. Dasselbe noch einmal. Der linke Fuß nach links absetzen, der rechte Fuß neben den linken Fuß und der linke Fuß vollendet die Drehung nach links. Also nochmal ein Triple on Place mit einer Vierteldrehung. Und da beginnt dann der Tanz wieder von vorne. In der Zellform sieht es dann folgendermaßen aus. 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 und 6, 7 und 8.